Also du jetzt klatschen. Das ist ein Videoschnittprogramm. Ich kann dir das dann zeigen, ich kann dir dort die Audiospur zeigen und dann gibt es wie einen Ausschlag und dann weiss ich, wer, also nicht Körperausschlag, sondern einen Ausschlag, wo du dann siehst, wenn das Video startet. Okay. Also. Das war schlecht gewesen. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und heute mit einem ganz besonderen Gast. Das ist Kadi. Heute ist nämlich Zukunftstag bei uns in der Schweiz. Welchen haben wir? Der 11. Der 11. November, genau. Und sie war heute mit mir in meiner eigentlichen Arbeit zuerst dabei gewesen. Und dann sind wir hierher gekommen, haben sehr gesund gegessen, gell? Mhm, genau. Und ja, haben noch einmal einen Kurs gehabt und jetzt habe ich gefunden, hey, ich möchte dir doch gerne auch noch zeigen, wie man ein YouTube-Video produziert. Und ich als absoluter Profi, das stimmt nicht, habe jetzt da aus der Vollschöpfe, also ich zeige dir jetzt, wie ich das auch mache. Wir machen heute einen Schupfnudeln-Wirsing-Gratin. Hast du gerne Wirsing? Oder hast du noch gar nie gehabt? Nein, noch nie. Das ist jetzt nicht unbedingt das Gemüse, das so populär ist. Also ich habe vielleicht etwa drei oder vier Mal in meinem Leben Wirz gegessen. Ich merke, es ist ein mega, mega kinderfreundliches Menü. So mit Gemüse und so. Ja. Na ja, okay, egal. Also wir brauchen für den Gratin Schupfnudeln. Die kann man kaufen, fertig kaufen, die kann man auch selber machen, aber wir sind zu faul gewesen und haben also einfach fertige genommen. Die habe ich schon angebraten und in eine Gratinform rein da. Dann tun wir Speckwürfel rein. Ihr könnt den Speck auch einfach weglassen, wenn ihr lieber kein Fleisch drin wollt haben. Oder ihr könnt auch etwas anderes nehmen. Wie ihr wollt. Dann haben wir hier den Wirsing, den habe ich schon mal ein bisschen klein geschnitten. Hilf mir. Zwiebeln. Genau. Nideln. Und Käse. Bouillon Gewürz. So, jetzt haben sie auch gar nicht die Kamera. Da hier. Ja, ihr wisst, wie das Zeug aussieht. Und das müssen wir jetzt einfach zusammenschütten und gratinieren. Und dann haben wir einen super guten, schnellen Wirzauflauf mit Speck, genau. Und merkt man, dass ich ein bisschen müde bin? Egal, wir gehen jetzt kochen. Also, als Erstes wir die Speckwürfel anbraten. Als Nächstes kommen die Zwiebeln rein. Auch die mitdünsten. Der Wirsing rein und ganz kurz mitdünsten. Das Ganze mit Bouillon ablöschen. Und so etwa 4 Stunden. 15 Minuten köcheln. Bis dann. Nach einer Viertelstunde ein bisschen Rahm drüber, noch einmal aufkochen und dann ist der ganze Zauber schon fertig. Könnt ihr noch abschmecken mit irgendeinem Gewürz. That's it. Und jetzt muss das hier rein und dann müssen wir es vermischen. Und dann kommt die ganze Sache, noch Käse drauf, das zeige ich dir noch, und das kommt alles in den Backofen. Schön der Käse. Und ab in den Ofen. Und jetzt haben wir den Gratin aus dem Ofen genommen. Und jetzt geht es natürlich ans Probieren. Und findest du? Fein. Ist gut. Kann man empfehlen. Salzig. Das ist natürlich wegen dem Speck. Ich muss ein bisschen aufpassen wegen dem Speck, aber wir haben noch Nideln drin gehabt und dort muss es ein bisschen neutralisieren. So, ich glaube, jetzt haben wir genug Material für ein Video zusammenzuschneiden, um dir zu zeigen, wie man so ein YouTube-Video auflädt. Ja. Vom Profi lernen. Also, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Könnt ihr nachkochen, ist sehr, sehr fein. Und gerne einen Daumen gegen oben oder ein Abo, was auch immer, für was es zu tun ist. Bis gleich, tschüss zusammen. Tschüss. Hure gut, hure gut, hure gut, hure gut.